Servus Leute, hier ist der Baba. Also ich war mit dem Läusi und dem Jens Lupo im Horrorshop. Ständig sind sie mir abgehauen und ich musste sie suchen, aber schaut selber. Besonders der Jens Lupo war verdammt schwer zu finden. Also Leute, gebt es euch. Bis dann, euer gestresster Baba. Ah, da ist Jens Lupo, jetzt sehe ich ihn noch. Ja, ja, aber wo steckt der Bursch? Ah, da ist er. Aber ich finde den Bursch. Oh, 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 oh. Bitte helft mir, sucht Jens Lupo. Wo ist der bloß? Der arme Jens Lupo. Ja, ich muss ihn. Ah, da ist er. Gott sei Dank. Oh, oh, wo ist er jetzt schon wieder? Mit diesem Jens Lupo. Also, jetzt wird es schwierig. Jetzt sehe ich ihn nicht. Bitte, Leute, helft mir. Sucht Jens Lupo. Ah, da ist er auf dem Motorrad. Tschüss.